Schönen guten Abend, meine Damen und Herren, liebe Gäste der Ludwig-Maximilians-Universität. Ich darf Sie ganz herzlich begrüßen zum zweiten Teil des Science Talks, der Ringvorlesung der LMU in diesem Wintersemester 22/23. Wir haben uns gerade über die Frage unterhalten, ob man jetzt noch am 10. Januar ein gutes neues Jahr wünschen darf. Naja, ich würde mal diese Frage als unentschieden stehen lassen, drücke es aber so aus, ich wünsche Ihnen allen, dass Sie gut in dieses neue Jahr gerutscht sind und dass wir jetzt alle wieder beisammen sind. Ja, ich begrüße zu dieser Veranstaltung und ich betone das jedes Mal, diese Veranstaltung ist eine Kooperationsleistung von 3 Partnern. Die LMU wird ganz wesentlich unterstützt durch die Münchner Universitätsgesellschaft und der Vorsitzende des Vorstands der Münchner Universitätsgesellschaft, Professor Höppe, steht neben mir und wird Sie auch gleich noch einmal begrüßen. Die Münchner Universitätsgesellschaft unterstützt nicht nur diese Veranstaltung unterstützt die Universitätsgesellschaft ganz substanziell, sonst könnten wir das gar nicht machen, aber sie unterstützt die LMU in vielfältigen Bereichen. Das ist mir in der Tat wichtig, weil wir vieles gar nicht machen könnten, weil das außerhalb unserer Finanzierungsmöglichkeiten liegt, ohne die Münchner Universitätsgesellschaft. Und es gibt einen dritten Partner und der ist natürlich auch ganz entscheidend, denn ohne diesen dritten Partner könnten wir dieses hybride Format nicht verwirklichen. Ohne diesen dritten Partner wäre unsere Reichweite doch sehr begrenzt, die würde nämlich da hinten bei den Türen enden, aber mit dem dritten Partner können wir doch auch einen großen Teil des Publikums, und das haben wir eben in der Pandemiezeit gelernt, auch virtuell erreichen. Das ist die Media School Bayern, der ich auch nochmal danken möchte für das wunderbare Engagement bei dieser Veranstaltungsreihe. Ja, ein kleiner technischer Hinweis an das Publikum zu Hause. Wir können Sie leider nicht sehen. Ich hoffe, dass Sie uns gut sehen können. Wir können Sie auch nicht hören, aber ich hoffe, dass Sie uns gut hören können. Aber wir haben eine Möglichkeit gefunden, wie wir miteinander kommunizieren können und das werden wir dann auch im zweiten Teil der Veranstaltung nutzen. Und wir haben einen Weg gefunden, an dem wir weiterarbeiten werden, auch für die nächsten Jahre, wie wir sozusagen in dieser Kommunikation ein Präsenzpublikum und ein virtuelles Publikum zusammenschalten können. Ja, und dann darf ich das Wort an unseren Kooperationspartner, an die Münchner Universitätsgesellschaft, vertreten durch Professor Höppe, weitergeben. Vielen Dank, lieber Herr Jaraus. Meine sehr geehrten Damen und Herren, ich bin sehr froh, dass auch ich Sie heute wieder im Namen der Münchner Universitätsgesellschaft hier begrüßen kann. Wie Herr Professor Jaraus ja gesagt hat, hat die Münchner Universitätsgesellschaft eine Tradition, Veranstaltungen der LMU, wie eben gerade die Ringvorlesungen, jetzt die Science Talks, zu unterstützen. Das ist Teil unserer Vereinsziele, nämlich Brücken zu bauen zwischen der Wissenschaft an der Ludwig-Maximilians-Universität München und der Gesellschaft. Und wie kann man das besser machen als mit einem Format wie diesem der Science Talks? Wenn auch Sie unsere Arbeit unterstützen wollen, werden Sie doch Mitglied der Universitätsgesellschaft. Für 60 € Mitgliedsbeitrag im Jahr bieten wir Ihnen sehr viel, nicht nur Veranstaltungen wie diese, sondern auch Veranstaltungen ganz speziell für unsere Mitglieder. Überlegen Sie sich, ob das dann nicht ein guter Vorsatz jetzt im neuen Jahr wäre, die LMU über die Münchner Universitätsgesellschaft zu unterstützen. So, ich bin jetzt gespannt auf den Abend. Das Thema ist ja hochspannend und übergebe wieder an Professor Jaraus. Ja, dann darf ich unsere Gäste heute Abend Ihnen vorstellen. Ich bin wirklich glücklich, dass wir die beiden gewinnen konnten. Aber lassen Sie mich vielleicht noch ganz kurz einen Punkt sagen zur Idee der Science Talks. Bei diesen Science Talks geht es um das Thema Wissenschaft in der Gesellschaft. Das macht dieses Thema ja auch so wichtig, beispielsweise für die Münchner Universitätsgesellschaft. Es geht konkret auch darum, wie ist eigentlich Wissenschaft in der Gesellschaft platziert, welche Legitimationsprobleme hat Wissenschaft in der Gesellschaft, wo gibt es die Kontaktflächen zwischen Wissenschaft und Gesellschaft und wo gibt es auch Reibungsflächen zwischen Wissenschaft und Gesellschaft und dann das Ganze ausdifferenziert nach einem breiten Spektrum von Feldern, die die LMU als die größte deutsche Universität, als die größte deutsche Volluniversität auch mit abdeckt. Naja, ich könnte jetzt sagen, wir beginnen jetzt eigentlich
sozusagen mit dem zweiten Teil in diesem Wintersemester unserer Science Talks und jetzt beginnt sozusagen der politische Teil der Science Talks. Aber Vorsicht, Vorsicht mit diesem Begriff politisch. Um vielleicht die tiefen Dimensionen unseres heutigen Themas schon mal anzudeuten, will ich Ihnen vielleicht ganz kurz von einer Erfahrung berichten. Es ist häufig so, dass die Universität über vielfältige Kanäle aufgefordert wird, zu politischen Themen Stellung zu nehmen. Und die Themen sind weit gespannt und Sie haben das, wenn Sie unsere Vorlesungsreihe hier schon verfolgen, vielleicht auch schon mitbekommen, immer wieder am Rande. Die Themen sind auch selber in sich vielleicht absolut gerechtfertigt, aber die LMU verfolgt eine ganz klare Linie. Sie sagt, naja, als Universität können wir über alles sprechen. Aber wir sprechen wissenschaftlich darüber, weil wir eine wissenschaftliche Institution sind. Dennoch gibt es vielleicht eine Ausnahme und diese Ausnahme ist in einem ganz, ganz kleinen Bereich gegeben. Die LMU wird tatsächlich politisch dort, aber auch nur dort, wo die gesellschaftspolitischen Voraussetzungen, auch in historischer Dimension, denn die LMU hat eine Geschichte, die Sie kennen, nur dort in gesellschaftspolitischer Dimension, wo sozusagen die Voraussetzungen, dass wir uns über alles Wissenschaftliche äußern können, tatsächlich berührt sind. Von daher denke ich, ist das heute wirklich ein spannender Abend, denn Wissenschaft und Gesellschaft, das lässt sich ganz leicht so als Konjunktion anführen und Wissenschaft und Demokratie auch. Und dann können wir sagen, ja, wie beschäftigt sich Wissenschaft mit Demokratie? Aber Sie merken schon, das Thema ist doch vertrackter. Und wir wollen mal dieser Relation Wissenschaft und Demokratie heute Abend nachfühlen. Naja, und wenn man sich Gesprächspartner wünschen kann, dann kann man sich keine besseren wünschen als diejenigen, die jetzt schon hier sitzen, weil wir, glaube ich, da wesentliche Aspekte dieses Themas beleuchten können. Ich darf mich ganz herzlich bei Ihnen, Frau Münch, bedanken, dass Sie sich bereit erklärt haben, jetzt an diesem Abend teilzunehmen und darf Sie auch ganz kurz vorstellen. Wir alle drei kommen übrigens von der LMU aus unterschiedlichen Bereichen, mit unterschiedlichen, auf unterschiedlichen Wegen. Sie haben von 1980 bis 1986 Politikwissenschaft, Geschichte, Kommunikationswissenschaft sowie Psychologie studiert und zwar auch an der LMU und haben sich hier 1989 promoviert mit einer Arbeit zur Familienpolitik in der Bundesrepublik Deutschland. 1996 haben sie sich habilitiert zu dem Thema Sozialpolitik und Föderalismus und zwar im Fach Politikwissenschaft hier an der LMU. Von 86 bis 96 waren sie wissenschaftliche Mitarbeiterin bzw. Assistentin am Geschwister-Scholl-Institut hier an der LMU, sind dann ins Ausland gegangen, zum Beispiel in die USA als Professorin an die University of Minnesota, Minneapolis, sind dann wieder zurückgekommen, haben hier auch Professuren und Lehrstuhlvertretungen auch am Geschwister-Scholl-Institut übernommen und waren dann seit 1999 Professorin für Politikwissenschaft unter besonderer Berücksichtigung der Innenpolitik und der vergleichenden Regierungslehre an der Universität der Bundeswehr München. Seit 2011 sind Sie Direktorin der Akademie für politische Bildung in Tutzing. Dann gibt es noch eine Reihe von wirklich renommierten Mitgliedschaften zu nennen, da will ich auch nur ein paar nennen. Sie waren Mitglied in der Abgeordnetenrechtskommission des Bayerischen Landtages oder aber Mitglied im wissenschaftlichen Beirat der Bundeszentrale für politische Bildung. Und was man natürlich überhaupt nicht vergessen darf, Sie haben die Ludwig-Maximilians-Universität in den letzten Jahren in einer ganz entscheidenden Funktion unterstützt. Sie waren nämlich Mitglied im wichtigsten Gremium, das eine Universität hat, nämlich im Hochschulrat von 2014 bis zum letzten Jahr 2022. Dann darf ich Ihnen meinen Kollegen, Professor Carsten Reinemann, vorstellen. Wir haben drei Gemeinsamkeiten. Wir arbeiten beide an der LMU. Wir kommen beide aus demselben Stadtteil in München. Ich habe gerade gesagt, aus dem Outback hinter der Bahnlinie. Ich sage jetzt aber nicht, welche Bahnlinie. Und wir haben beide mal denselben Preis bekommen. Dazu sage ich gleich noch mehr. Von 1991 bis 1997 haben Sie Publizistik, Politik und Psychologie studiert, vor allem in Mainz, 2002 dann die
Promotion und 2007 die Habilitation im Fach Publizistikwissenschaft an der Universität Mainz. Von 1997 bis 2008 waren sie wissenschaftlicher Mitarbeiter bzw. auch Hochschulassistent am Institut für Publizistik der Universität Mainz und seit 2008 sind sie Professor für Kommunikationswissenschaft mit dem Schwerpunkt politische Kommunikation an der LMU. Und 2019 haben sie den Preis für gute Lehre des bayerischen Wissenschaftsministers erhalten. Also das ist ein Datum, den vergesse ich aus meinem Geschäftsbereich, Vizepräsident für den Bereich Lehre, überhaupt nicht. Das ist toll, dass wir so etwas haben. Und dann gibt es noch eine ganz tolle Geschichte. Es gibt nämlich auf der Homepage der LMU ein 2-Minuten-Interview mit Professor Reinemann, Überschrift auf ein Wort mit Professor Reinemann und es ist tatsächlich nur ein 2-Minuten-Interview. Aber was Professor Reinemann zur Lehre, zur Einbettung der Lehre an einer forschungsstarken Universität wie der LMU sagt, hat so programmatischen Charakter, dass die einzige Kritik, die ich an diesem Interview habe, nur darin besteht, dass nicht mein Name, sondern sein Name drüber steht. Aber Professor Reinemann hat es eben gesagt. Ja, wunderbar, schön, dass Sie hier sind. Ich würde Sie ganz gerne fragen, was treibt Sie zurzeit um? Was beschäftigt Sie? Also Sie meinen ja wissenschaftlich beschäftigt oder in der Hauptprofession. Ich bin ja an der Universität der Bundeswehr beurlaubt. Also insofern ist meine Haupttätigkeit inzwischen die Akademie für politische Bildung. Und da ist natürlich eins der Hauptthemen jetzt in der Akademie, ist schon dieser Druck, den wir spüren auf die freiheitliche Demokratie. Also da machen wir relativ viel Veranstaltungen dazu. Das beschäftigt mich sehr. Und dann beschäftigt mich, wie ich das vorhabe, dieses Jahr tatsächlich mal, endlich mal wieder ein kleines wissenschaftliches Büchlein, mehr ist es nicht, mehr kann es nicht werden, zu schreiben, wie ich das vereinbare mit all den Anfragen, zu denen ich sonst immer Ja sage und ich werde in Zukunft, ich habe es mir ganz arg vorgenommen, viel mehr Nein sagen. Also dieser Spagat beschäftigt mich. Aber wenn ich gerade zurückfragen darf, dieser Druck, der tatsächlich spürbar ist, der Druck auf die freiheitlich-demokratische Grundordnung, ist es dann auch etwas, was dann in Ihre Publikation, also in Ihre wissenschaftliche Arbeit mit einfließt oder sagen Sie, nein, da möchte ich nochmal ein ganz anderes Thema bearbeiten? Also eigentlich wäre es natürlich schön, wenn man noch andere Themen bearbeiten könnte, aber ganz häufig ist es dann tatsächlich so, dass ich mich damit dann auch in wissenschaftlichen Publikationen beschäftige. Aber dieses Büchlein, das ich jetzt da schreiben möchte, und ich muss das ja immer ganz laut sagen, um mich selber zu verpflichten, da soll es um die Frage gehen, wie geht die Politik, die es so natürlich nicht gibt, genauso wenig wie die Medien, aber wie geht die Politik mit Risiken um? Was hat sich da verändert? Und insofern, das fließt ja dann schon auch ein. Ich meine, wir haben dieses Thema, da werden wir ja sicherlich noch darauf zu sprechen kommen, dass zum Beispiel wir ja auch eine Vertrauenskrise haben. Das macht dann natürlich auch die Risikoabschätzung einerseits der Bevölkerung zum Thema, andererseits auch der Politik. Und insofern, ja, das spielt natürlich auch wissenschaftlich eine Rolle. Herr Reinemann, wie schaut es bei Ihnen gerade aus? Naja, es sind, glaube ich, im Moment 3 Themen, die mich umtreiben. Es ist immer noch die Pandemie tatsächlich. Wir haben verschiedene Studien gemacht zum ganzen Kontext der Pandemie, uns die Medienberichterstattung dazu angeschaut, auch vor dem Hintergrund der vielen Kritik, die gerade zu Anfang der Pandemie an der Berichterstattung geübt wurde. Auch die Frage, wie Menschen auf die Pandemie und wie sie darauf reagiert haben. Der zweite Punkt sind Projekte, und das ist ein Projekt, das sich mit der Meinungsmacht im Netz auseinandersetzt, also der Frage, wie verändert eigentlich das Internet, soziale Medien, wie verändern die Strukturen medialer Meinungsmacht, was ist eigentlich wichtig für Meinungsbildung. Und das hat auch eine regulatorische Komponente im Zusammenhang mit dem Medienkonzentrationsrecht. Und das Dritte, eigentlich seit 2, 3 Jahren, ist der ganze Komplex, die Wahrnehmung von Meinungsfreiheit, die Wahrnehmung von Diskurskultur, wie auch das durch das Netz verändert, Schlagworte wie Political Correctness, Cancel Culture, solche Buzzwords. Das ist ein Kontext, der tatsächlich auch außerordentlich spannend ist und der auch unmittelbar mit der Frage von Demokratie, dem Funktionieren und der Wahrnehmung von Demokratie tatsächlich zu tun hat.
Ich kann das übrigens zurückspiegeln und nutze die Gelegenheit, mich nochmal herzlich dafür zu bedanken. Als wir im Frühjahr 2020 in den Lockdown gegangen sind, war ich tatsächlich blind. Ich habe mich darum gekümmert, wie halten wir den Lehrbetrieb aufrecht, aber ansonsten habe ich ja nichts mitgekriegt. Was läuft denn eigentlich? Erst durch Sie habe ich ein ganz kleines Fenster erstmal gesehen, der den Blick wieder auf die Universität öffnete, weil Sie, glaube ich, 3000 Studierende befragt haben, zunächst mal aus Ihrem Bereich. Und dann haben wir da schon mal Erkenntnisse bekommen, naja, wie geht es denn eigentlich den Studierenden, die wir ja gar nicht mehr gesehen haben in dieser Pandemie, wie kommen denn da eigentlich die Maßnahmen an? Also das war schon eine grandiose Leistung und ich habe auch das Gefühl, dass die Pandemie also viele Karten neu gemischt hat. Kurz, also das war nicht ich persönlich, das war sozusagen ein Team, eine Teamleistung im Institut, wo viele auch gerade aus dem Mittelbau unglaublich viel getan haben, aber tatsächlich, das war ein Bemühen, uns anzuschauen, wie kommen eigentlich diese ganze Situation, wie kommt das bei den Studierenden an, und da konnten wir ein bisschen Empirie machen, das, was wir ganz gut können, glaube ich. Ja. Frau Münch, Sie haben jetzt ein schönes Stichwort geliefert oder sagen wir mal ein treffendes Stichwort mit diesem Druck auf eine freiheitlich-demokratische Grundordnung, die jetzt doch irgendwie spürbar ist. Wir wollen ja dieses Thema aufgreifen über ein Thema, über ein spezifisches Thema, wo dieser Druck vielleicht doch relativ konkret wird, nämlich über Verschwörungstheorien oder Verschwörungserzählungen. Wir haben uns am Anfang auch über diesen Begriff unterhalten bei unserer Vorbereitung, Verschwörungserzählung oder Verschwörungstheorie. Herr Reinemann, und vielleicht können wir uns da auch nochmal hier in dieser Runde verständigen, Sie haben sehr stark auf den Begriff der Erzählung abgehoben. Ich selbst habe in meiner Vorbereitung sehr stark umgekehrt auf den Begriff der Theorie abgehoben, weil ich dieses Provokationspotenzial für die Wissenschaft eher in dem Begriff der Theorie gesehen habe. Aber wie sehen Sie das? Das würde mich jetzt interessieren. Also ich finde, mit der Theorie tut man im Grunde diesem Verschwörungsglauben, ich spreche eher von Verschwörungsmythen und Verschwörungsglauben, also damit erhöht man natürlich, klar, es ist natürlich gerade in der Kontrastierung dann zu wissenschaftlicher Erkenntnis dann vielleicht auch etwas, was zum Widerspruch und auch zum genauen Hinschauen anregt. Also ich, wie gesagt, würde jetzt den Ausdruck Theorie weniger verwenden und spreche eher von diesem Verschwörungsmythen, Verschwörungsglauben. Das mit den Erzählungen ist natürlich auch was Passendes. Wobei ich tatsächlich auch gar nicht so ein Problem mit dem Begriff der Theorie habe, weil ich glaube, ich weiß, es gibt eine Diskussion auch innerhalb der Wissenschaft, sich auch bewusst abzugrenzen von dieser Art von Erzählungen, die man vielleicht für nicht wissenschaftlich hält. Auf der anderen Seite hebt dieser Begriff natürlich schon hervor, dass in der subjektiven Wahrnehmung von Menschen, die solche Erklärungen auch glauben, dass eben dieser Erklärungscharakter tatsächlich in dem Theoriebegriff sehr stark drin steckt. Und wir haben ja auch sowas wie Laientheorien, naive Theorien, die auch eben nicht mit wissenschaftlichen Maßstäben in dem Sinne, Evidenz beispielsweise, verbunden sind, aber doch eben diesen erklärenden Charakter haben. Also ich bin da nicht so versessen auf die Verwendung einzelner Begrifflichkeiten, solange man sich dann verständigt, was man eigentlich meint, ist glaube ich, alles gut. Vielleicht können wir das aktuelle Beispiel herausgreifen, diese Reichsbürger-Szene, die ja jetzt durch eine große Razzia bundesweit aufgehoben wurde. Manche sprechen dann von einem geplanten Staatsstreich, ob es jetzt ein geplanter Staatsstreich war oder wirklich nur die wirre Fantasie von einigen wenigen. Gut, das könnte man ja dann auch diskutieren. Was ich schon interessant fand, dass wenn man versucht, sich da mal hineinzudenken, dass dem tatsächlich eine Theorie zugrunde liegt, und zwar eine verblüffend einfache und historisch attraktive Theorie, und diese Theorie besagt Folgendes: historische Formationen, also Staaten beispielsweise, die haben einen Gründungsakt und die haben einen Auflösungsakt. Und dann kann man sagen, das klingt ja ziemlich unschuldig, aber es ist ja gar nicht so unschuldig, denn wir wissen aus der Geschichte, dass es solche Gründungsakte vielfach gibt, aber es gibt so gut wie keine Auflösungsakte. Also Auflösungsakte von politischen Formationen sind ja die Ausnahme. Also die DDR hat einen solchen Auflösungsakt durch die letzten Beschlüsse der Volkskammer, aber ansonsten verschwinden Staaten, weil sie einfach innerlich ausgehöhlt sind. Sie verschwinden durch Kriege, durch Ähnliches mehr und werden dann durch Neues abgelöst. Aber nur durch diese Theorie, Staaten haben einen Gründungsakt und einen Auflösungsakt,
Und wenn Staaten keinen Auflösungsakt haben, dann existieren sie noch weiter. Also das Deutsche Kaiserreich, kann man natürlich lustigerweise zurückfragen, welches Kaiserreich ist denn ja dann gemeint, aber da ist es ja auch nicht mehr lustig. Das ist sozusagen die Legitimation zu sagen, wir kündigen diesem Staat die Gefolgschaft auf. Und das ist ja doch ein hochproblematisches Vorgehen. Wie sehen Sie das? Ja, es ist immer nicht so einfach, diese ganzen Verschwörungstheorien tatsächlich an einem Beispiel zu diskutieren oder sie auch tatsächlich als Gesamtgruppe zu diskutieren, einfach weil sie auch relativ unterschiedlich sind. Die Wissenschaft tut sich tatsächlich in den unterschiedlichen Disziplinen, in denen sie sich mit diesem Thema beschäftigt, in der Philosophie, in der Geschichtswissenschaft, der Politikwissenschaft, Kommunikationswissenschaft und auch der Psychologie und Sozialpsychologie tatsächlich gar nicht so einfach mit der Frage, was klassifizieren wir jetzt eigentlich als Verschwörungstheorie und können wir eigentlich irgendwelche handfesten, manifesten Kriterien anbieten, die uns sagen, ist das jetzt Unsinn oder ist es nicht Unsinn? Und ich glaube, manchmal macht man es sich auch danach zu einfach, weil es gibt auch durchaus Kolleginnen und Kollegen, die sagen, wir beschäftigen uns eigentlich gar nicht mit der Frage, ob eine Verschwörungstheorie abstrus oder weniger abstrus ist, sondern wir sagen, wir lassen das im Prinzip offen, sondern wir stellen nur fest, es gibt bestimmte Vorstellungen über bestimmte Gruppen, die mächtig sind und im Geheimen irgendwelche Dinge tun. Aber da muss man tatsächlich ein bisschen aufpassen, dass man dann auch nicht zu dem Punkt kommt, dass man alle diese Vorstellungen als völlig irrational und fast schon pathologisch bezeichnet, weil es eben ein großes Spektrum von sehr, sehr unterschiedlichen Theorien gibt. Und wenn wir jetzt dabei sind, glaube ich, bei den Reichsbürgern, würde man wahrscheinlich schon sagen, wäre jetzt meine persönliche Meinung dazu, dass es wahrscheinlich etwas schon ist, was eher in dem unwahrscheinlichen oder sehr, sehr schlecht zu rechtfertigenden Bereich liegt, aber doch im Grunde genommen nicht nur einen Touch von Irrationalität hat, sondern eben auch was enorm Politisches hat. Und das ist ja das, was, glaube ich, im Moment die Diskussion ist oder was das eigentliche Problem an den Verschwörungstheorien ist, die wir so diskutieren, dass die eben eine sehr, sehr starke Komponente haben, die was mit Extremismus zum Teil zu tun hat, die was mit extremen politischen Positionen hat und dann wird es tatsächlich problematisch. Ja. Und die natürlich dann jetzt mit dem Beispiel Reichsbürger dann auszeichnet, dass es natürlich, also in der deutschen Geschichte, die nun wirklich nicht stromlinienförmig verlaufen ist, gibt es natürlich durchaus Ansatzpunkte, wo man hineingehen kann und wo man dann wild das Recherchieren, das Nachsuchen, das eigene Theorien, und insofern passt es dann, aufstellen, tatsächlich praktizieren kann. Also ich meine, wir haben das in den verschiedenen Bereichen, also die Leute beschäftigen sich dann intensiv mit gewissen Gesichtspunkten und stellen irgendwelche Ungereimtheiten, vermeintliche oder tatsächliche Ungereimtheiten fest. Und das Konstante dann ist bei diesen Verschwörungstheorien ist, dass man dann sagt, das kann alles kein Zufall sein. Da tun sich welche zusammen, die großen Mächte, irgendwelche machtvollen Personen oder Institutionen, die wollen uns etwas vorenthalten und wir sind diejenigen, die das durchschaut haben. Also ein ähnliches Argumentationsmuster hatte man ja auch bei Corona, wo die anderen, die das eben, die breite Öffentlichkeit, die dem nicht zugestimmt hat, waren dann die sogenannten Schlafschafe und die anderen haben den Besitz der Weisheit. Und insofern auch das ist bei diesen Reichsbürger-Verschwörungstheorien durchaus was Ähnliches. Also das Schwierige ist natürlich, so ein ganz kleiner Funke Wahrheit können Sie immer identifizieren. Irgendwas stimmt ja schon immer daran. Und was eben dann auch das Bezeichnende ist, dass Gegenargumente, Wissen, Wissenschaft, Belege nicht helfen und nicht akzeptiert werden. Ja, es ist ganz spannend. Also wenn man sich das anschaut, auch sozusagen mit der Wissenschaftlichkeit oder den Belegen. Es gibt ja auch mittlerweile ein bisschen Forschung zu Wissenschaftsskepsis und der Frage, was sind das eigentlich für Menschen, die Wissenschaft prinzipiell nicht vertrauen oder gegenüber den Corona-Erkenntnissen beispielsweise skeptisch sind. Dann gibt es schon unterschiedliche Gruppen, die kann man auch nicht über einen Kamm scheren. Es gibt nämlich die einen, die sagen, ich glaube im Prinzip an das
an das Prinzip Wissenschaft, sozusagen die arbeitsteilige, nach Regeln funktionierende Generierung von Wissen, was ich transparent auch überprüfen kann. Und dann gibt es eine andere Gruppe, die hat eigentlich mit dem ganzen System Wissenschaft wirklich ein Problem, weil sie sagt, so kann ich eigentlich keine Erkenntnis erwerben. Ich kann eigentlich so überhaupt nicht Welt begreifen, wenn ich diese Art von rationaler Wissenschaft betreibe. Das geht dann eher in Richtung Esoterik, spirituelle Komponenten spielen dann vielleicht eine Rolle. Und so, und das ist jetzt auch in Corona das Problematische gewesen, dass sich dann auch sozusagen unterschiedliche Lager, die unterschiedlich auf Wissenschaft schauen, dort mehr oder weniger verbündet haben oder zusammengekommen sind in ihrem Widerstand. Nämlich die einen, sie sagen, Wissenschaft ist super, aber wir haben die richtigen Zahlen, wir haben die richtigen Daten. Wir sind eigentlich diejenigen, die besser sagen können, was hier eigentlich die methodischen Voraussetzungen sind. Zahlen werden verschwiegen oder so. Und dann gibt es eben die andere Gruppe, die sagt, nee, also mit diesem ganzen Kladderadatsch können wir eigentlich gar nichts anfangen. Ja, das macht die Sache auch nochmal in Corona jetzt zusätzlich kompliziert. Frau Münch, Sie haben jetzt schon das große Thema angesprochen, wie gehen wir eigentlich mit Verschwörungserzählungen um, wie können wir die eigentlich widerlegen, wenn es da so eine Immunisierungsstrategie gibt. Aber ich will ganz gerne nochmal diesen Schritt zurückgehen auf unsere Eingangsdiskussion, also Verschwörungstheorie oder Verschwörungserzählung. Also es gibt tatsächlich ein solches theoretisches Moment oder besser gesagt die Usurpation einer Theorieförmigkeit. Jetzt würde ich sagen, ich weiß nicht, ob ich vielleicht für irgendjemand hier im Raum sprechen darf, naja, wenn eine Verschwörungstheorie auf mich zukommt, dann erkenne ich sie schon. Aber nach dem, was Sie beide jetzt gesagt haben, sehe ich da schon die Gefahr drin, dass ich da vielleicht ein bisschen naiv bin, weil offensichtlich der Bereich fließend ist und wir nicht sagen können, so oder so. Also hier bewegen wir uns auf dieser Linie im Bereich der Rationalität und da auf der Irrationalität. Und das ist doch eigentlich ein relativ gefährliches Moment. Das ist sozusagen das Einstiegstor, wo das gefährlich wird für die Demokratie. Also ich würde jetzt grundsätzlich niemals eine Frage so beantworten, dass auf Ihre rhetorische Frage, ob Sie naiv sind, eine Zustimmung gibt. Also das würde ich jetzt natürlich niemals machen. Aber grundsätzlich, ich finde diese Grundannahme, die Sie treffen, zu sagen, Menschen sind dafür anfällig. Das würde ich jetzt grundsätzlich mal zustimmend und Sie drin bestärken und sagen, ja, also man sollte jetzt nicht für sich in Anspruch nehmen, dass es nur die anderen trifft, also selbst nicht, dass es etwas mit Wissen zu tun hat oder mit einem Grad von Intellektualität. Also es gibt sehr viele kluge Menschen wohl auch, die durchaus anfällig sind für Verschwörungstheorien, die sich ihr Weltbild selber zusammenreimen. Und das ist natürlich im Zeitalter der Digitalisierung, kommen wir ja noch darauf zu sprechen, verstärkt sich das dann noch. Also insofern richtig gefeit davor ist niemand und so eine grundsätzliche Skepsis sollte man da vielleicht auch gegenüber den eigenen den leichten, es sind ja auch nicht immer leichte Erklärungen, sollte man durchaus mit sich selbst auch herumtragen, dass man sich selber da auch manchmal gelegentlich prüft, aber ansonsten auch nicht übertrieben skeptisch ist. Ich meine, es ist natürlich so, dass es in der Geschichte, die Geschichte ist natürlich voll von Verschwörungen. Ja? Die Geschichte, also man kann bei Julius Caesar und den Verschwörern anfangen und man kann zu allen möglichen anderen Dingen gehen, wo sich im Nachhinein herausstellte, es sind auch durchaus in demokratischen Gesellschaften Regierungen, die wissentlich oder unwissentlich die Unwahrheit gesagt haben, die Kriege geführt haben, die auf Lügen aufgebaut waren. Auch das ist passiert. Es gibt Aktivitäten von Geheimdiensten, die nicht transparent werden. Und deswegen ist es natürlich auch gut und ein ganzer Berufsstand wie der Journalismus und gerade der investigative Journalismus ist dafür da, genau dorthin zu gucken, um zu sagen, gibt es dort Dinge, die verheimlicht werden, gibt es Dinge, die eigentlich die Öffentlichkeit wissen müsste. Das heißt, wir sind immer mit der Situation konfrontiert, dass wir natürlich potenziell, und wollen wir ja das eigentlich auch, wir wollen das
auch als Wissenschaftler in der wissenschaftlichen Ausbildung wollen wir unsere Studierenden zu skeptischen, zu nachfragenden Bürgerinnen und Bürgern erziehen. Das wollen wir eigentlich auch in der Schule. Wir wollen ja, dass ein gewisses Maß an Skepsis tatsächlich da ist. Und das macht es zusammen mit solchen historischen Erfahrungen natürlich erstmal jetzt nicht von vornherein irrational bestimmte Dinge anzunehmen. Das Problem fängt dann an, und deswegen ist das keine harte Trennlinie, sondern ist das ein Kontinuum, fängt eben da an, wo ich tatsächlich ein übersteigertes Maß an Skepsis und ein völliges Misstrauen entwickle in beispielsweise demokratische Institutionen, in die Medien, in die Wissenschaft, und das ist dann die Bewertung, das vermutlich so nicht gerechtfertigt ist. Und deswegen sieht man das auch in den vielen Untersuchungen, die es mittlerweile gibt, um zu erklären, warum hängen die solchen Theorien an. Dann kann man eben ganz klar sehen, es hat was mit der Grad von politischen Extremismus zu tun. Und das wiederum ist ganz stark eine Vertrauensfrage. Wenn Menschen nicht vertrauen, wenn Menschen Institutionen nicht vertrauen, ein Grundvertrauen haben, auf dem dann eine Skepsis sozusagen aufsetzen kann, das sind genau die Faktoren, die dann das erklären. Und das macht die Sache auch so schwierig, weil wenn ich kein Grundvertrauen habe in die Institutionen und die Akteure, die in diesen Institutionen arbeiten, dann kann ich noch so viel erklären. Dann kann ich noch so viel Evidenz bringen. Es ist irgendwann immer der Punkt angekommen, an dem ich sagen muss, okay, wenn der das sagt oder wenn die Community, die Fachcommunity zu einem bestimmten Ergebnis gekommen ist, das ist sozusagen jetzt ein wissenschaftlicher Konsens, es gibt den anthropogenen Klimawandel, dann kann ich immer noch sagen, ja, aber die sind alle gekauft. Und im Grunde, es gehört im Grunde noch dazu, dass man auch bereit ist, eine gewisse Fehlertoleranz dann zuzubilligen. Also einerseits gehört das Vertrauen dazu, aber wir wissen, dass unser Vertrauen natürlich auch immer wieder enttäuscht wird. Es gibt Korruption, natürlich gibt es die auch in der freiheitlichen Demokratie, weniger stark ausgeprägt, weil wir unter anderem ein funktionierendes Mediensystem haben. Und natürlich machen Politiker Fehler, es gibt eine Justiz, die Fehler macht. Und wenn ich aber diese Toleranz den Institutionen gegenüber und den Menschen gegenüber nicht mitbringe, dass tatsächlich auch in einem funktionierenden System gelegentlich mal etwas nicht gut funktioniert, sondern das mir erkläre, so nach dem Motto, das kann ja kein Zufall sein und die lügen immer, dann wird es schwierig. Und es ist für die Wissenschaft natürlich ein besonderes Problem, weil wir natürlich, indem wir arbeiten, natürlich also jedenfalls diejenigen, die jetzt empirisch arbeiten, beispielsweise in einer bestimmten Form von Wissenschaft sich verpflichtet fühlen, natürlich die grundsätzliche Einstellung haben müssen auch, dass das, was sie tun, vorläufiges Wissen ist, das sie produzieren. Und das gilt natürlich in vielen Bereichen. Und das kann natürlich, wenn auch der Stand der Forschung sich beispielsweise verändert, natürlich zu Irritationen auch führen, gerade bei Menschen, die sich nicht mit der Funktionsweise von Wissenschaft auskennen, weil die dann sagen, ja, ihr habt doch noch vor 20 Jahren gesagt, das mit dem Cholesterin ist schlecht. Und jetzt sagt ihr, das ist gar nicht so schlimm. Und was sagt ihr denn morgen? Wie sieht denn das eigentlich aus? Also dieser Wandel, der aber eigentlich sozusagen in Wissenschaft eingebaut ist, der dazugehört, sich immer wieder zu hinterfragen und auch die Ergebnisse sozusagen immer ein gewisses Maß an Vorläufigkeit haben. Und trotzdem man sich auf den Standpunkt stellen kann, ja, zu diesem Zeitpunkt, wenn es beispielsweise einen Konsens gibt in der Wissenschaft, ist es erstmal rational, sich auch daran zu orientieren. Also dieses Spannungsfeld, das haben wir jetzt auch in der Corona-Pandemie gesehen, das kann halt auch in der Öffentlichkeit zu Irritationen führen. Ja, erstmal Maske ja, Maske nein, ja, wie ist das am Anfang gewesen? Und da müssen wir uns auch als Wissenschaft, müssen wir das auch anerkennen, dass das zuweilen dann eben auch zu Irritationen führen kann.
Also Corona ist natürlich schon ein besonderes Ereignis, das so etwas im ganz massiven Ausmaß befeuert. Andererseits können wir natürlich auch historisch zurückblicken und lange Geschichten von Verschwörungserzählungen wiederum nachverfolgen. Ich würde Sie aber doch ganz gerne mal fragen, nach Ihrer Einschätzung, was sind denn die aktuellen, sozusagen gesellschaftsstrukturellen Voraussetzungen für Verschwörungserzählungen, und gibt es jetzt vielleicht seit Corona, aber vielleicht täuscht mich auch diese Beobachtung, vielleicht gibt es auch nur in neuerer Zeit eine solche Konjunktur von Verschwörungserzählungen? Liegt es an der Komplexität moderner Gesellschaften? Also ich würde sagen, es liegt also natürlich diese großen Krisen, da neigen Menschen offenbar dazu, dass man dann zu der Feststellung kommt, das kann doch alles kein Zufall sein, da muss doch jemand, da muss System dahinter stecken. Also das ist relativ schnell dann so ein Erklärungsansatz. Wir haben diese schnelle Krisenabfolge, die wir in den letzten 1,5 Jahrzehnten hatten, von der Bankenkrise über Migrationsthema, Pandemie, Krieg. Das sind natürlich alles Themen, wo man dann womöglich geheime Mächte, die dann gar nicht so geheim sind, dahinter vermutet. Und natürlich der Hauptgrund meines Erachtens, dass wir den Eindruck haben, dass das was Zunehmendes ist diese Verknüpfung einer grundsätzlich höher gebildeten Bevölkerung, die in der Lage ist und auch das nutzt, sich selbst zu informieren. Nicht unbedingt so, wie wir drei vielleicht uns jetzt informieren würden oder die meisten hier, aber man informiert sich, man will nämlich, weil man sich für gebildet hält oder auch tatsächlich gebildet ist, man will sich nicht mit dem abfinden, was die Medien, die angeblichen Mainstream-Medien einem vorsetzen, und insofern kommt da Verschiedenes zusammen, also diese Krisenabfolge, die digitalen Netzwerke und Plattformen, die einem das eigene Recherchieren möglich machen, und die Wahrnehmung von sich selbst, dass man doch gar nicht angewiesen sei auf das, was einem öffentlich-rechtlicher Rundfunk oder Qualitätszeitungen da vorsetzen. Es gibt, glaube ich, ganz viele Antworten auf Ihre Frage. Also Sie haben das gerade schon angesprochen, es gibt sozusagen die große Linie des Zusammenhangs, der vermutet wird zwischen der Modernität oder der Entwicklung der Moderne, dem Zerfall von traditionellen Institutionen wie der Kirche und dem Aufkommen von Verschwörungstheorien. Das gibt sicherlich auch, diese Argumentationslinie. Und man kann diese Traditionslinie dieser Vorstellung über Verschwörungen ja im Prinzip auch schon relativ lange zurückverfolgen. Also es gibt, wenn das richtig ist, tatsächlich ja nach dem Zweiten Weltkrieg im Prinzip die ersten Erwähnungen in der Literatur, also Karl Popper, der den Begriff vermutlich geprägt hat, der Verschwörungstheorie. Es taucht aber auch nicht mit dem Namen, aber in ähnlicher Weise in den Arbeiten zur autoritären Persönlichkeit auf, als eine Facette, wie man das interpretieren kann. Aber natürlich hat das Internet, glaube ich, eine große Rolle, indem es die Dinge sichtbarer macht. Das ist sicherlich richtig. Und das gilt allgemein für viele gesellschaftliche Entwicklungen im Moment, dass wir über das Netz auf einmal Dinge sehen, die werden offensichtlich, die vielleicht schon immer da waren, aber die man, weil man sozusagen sich in seiner eigenen Welt bewegt hat, auf einmal wahrnimmt, auch als kulturelle Phänomene. Das ist ein bisschen das Gegenteil der Argumentation oder der Diskussion, die wir führen über Echokammern. Es gibt nämlich tatsächlich eben auch dieses gegenteilige Argument, dass man sagt, wir sehen jetzt erstmal Dinge, die vorher eigentlich da waren. Es gibt aber auch noch, glaube ich, andere, neben den Sachen, die Frau Münch genannt hat, glaube ich, noch zwei weitere Dinge, die zumindest nahelegen, dass vielleicht nicht mehr Menschen an Verschwörungstheorien heutzutage glauben, aber doch, dass sie sichtbarer geworden sind. Das ist nämlich einmal, dass man im Internet mit diesem Thema Geld verdienen kann, und zwar ganz gut, weil man zum Beispiel auf YouTube diese Klickzahlen monetarisieren kann, und es gibt ja einige Beispiele dafür, dass das ganz gut funktioniert. Und auf der anderen Seite habe ich natürlich im Netz jetzt erstmals die Möglichkeit, dass sich die Menschen vergemeinschaften. Das heißt, Gruppen, Gemeinschaften bilden, während sie vielleicht vorher mehr so subkutan im stillen Kämmerlein vielleicht gedacht haben, da läuft irgendwas schief, aber kein
hatten, mit dem sie darüber sprechen konnten, ist das jetzt tatsächlich eine ganz neue Möglichkeit. Und das bedingt natürlich eine ganz neue Dynamik, weil wenn Menschen sich bestärkt fühlen in solchen Communities, sie natürlich auch eher in der Lage sind und auch bereit sind, weil sie dort soziale Unterstützung bekommen, diese Dinge auch offen zu vertreten. Man muss sich das ja vorstellen, das gilt auch ja, für die Corona-Pandemie. Man hatte vielleicht nie den Mut, solche Vorstellungen zu äußern, wenn man sozusagen in seinem familiären Kontext war. Und jetzt habe ich auf einmal eine virtuelle Gemeinschaft, die mir diesen Support gibt, und das bedingt unter Umständen eben auch, dass Menschen sich eher dazu bekennen. Ich habe, als wir uns jetzt im leicht veränderten Format, nicht im letzten, sondern im vorletzten Wintersemester mit Corona beschäftigt haben in dieser Ringvorlesung, also mit den Corona-Lectures, die man immer noch bei YouTube, also jedenfalls größtenteils anschauen kann, eine Erfahrung gemacht, die ich zu den eigentümlichsten Erfahrungen zähle in meiner wissenschaftlichen Laufbahn. Wir haben dort auch natürlich das Fächerspektrum der LMU abgedeckt, aber natürlich, Corona ist eine Krankheit, deswegen spielte die Medizin eine große Rolle. Das waren alles Forschungen, die waren hochaktuell, deswegen konnten wir auch leider nicht alle Vorlesungen veröffentlichen, weil die Daten so hochsensibel waren, dass sie nicht auf YouTube gestellt werden durften. Wir haben dann übrigens natürlich verschwörungstheoretische Reaktionen bekommen und haben gesagt, naja, das wird zensiert. Die Leute haben da eigentlich ganz anderes Material geliefert und ihr habt das zurückgehalten. Nein, wir haben es zurückgehalten aus Urheberrechtsgründen. Wir mussten das tun. Die eigentümlichste Erfahrung, die bestand darin, ich habe gemerkt, gerade bei den medizinischen Kollegen, noch nie war Wissenschaft so gefragt wie in Corona. Da wurde das also unmittelbar handfest präsent. Wir hatten keine Impfmöglichkeiten, die Menschen sind gestorben und dann veränderte sich das wirklich grundlegend, also der Game Changer, und noch nie wurde Wissenschaft so radikal in Frage gestellt. Und ich fand es ein unglaubliches Spannungsverhältnis, Bedeutung von Wissenschaft herausstellen und gleichzeitig die Infragestellung von Wissenschaft. Das war doch eine in der Tat neue Qualität. Würde ich zustimmen, wobei also meines Erachtens das Thema Kernkraft sollten wir auch nicht gering achten. Also ich glaube schon auch, dass bei der Debatte in früheren Jahrzehnten der Bundesrepublik Entscheidungen über Kernkraft, da die Wissenschaft auch eine relativ große Rolle gespielt hat. Und diejenigen, die sich dafür ausgesprochen haben und diejenigen, die sich dagegen ausgesprochen haben, von Seiten der Wissenschaft auch stark unter Beschuss geraten sind. Aber warum das unter Corona-Bedingungen so eine große Rolle gehabt hat? Naja, weil man ja auch gemerkt hat als Bürger, dass sich die wissenschaftlichen Einschätzungen unmittelbar auf das übernächste Wochenende und mein Privatleben auswirken. Also wenn Herr Drosten dieses und jenes gesagt hat, haben wir gewusst, dass das übermorgen vermutlich in eine Verordnung gegossen wird. Also insofern hat man, das ist eine Wirkung, die Politik- und Kommunikationswissenschaftler Gott sei Dank selten haben, hat man doch eine unheimlich große Wirksamkeit gehabt. Und ich meine, in meinem gesamten Umfeld, es wird Ihnen nicht anders gegangen sein, man hat halt den NDR-Podcast angehört mit Herrn Drosten, weil man wissen wollte, wie geht es denn jetzt eigentlich weiter. Und während es die einen interessiert gehört haben, um mitreden zu können, haben es die anderen auch interessiert gehört, haben auch mitreden wollen, haben das aber in einem ganz starken Antagonismus, weil sie diese Maßnahmen als überzogen abgelehnt haben. Das ist interessant. Ich habe heute noch vom Kollegen Butter, der ein Amerikanist ist, der sich mit Verschwörungstheorien beschäftigt, eine interessante These gelesen, der sagte, ja, in Corona, das ist einmal die Frage der persönlichen Betroffenheit, deswegen ist es dieses Thema Verschwörungstheorien so hochgekocht. Und auf der anderen Seite war es natürlich unmittelbar so, dass die Frage, ob ich mich zum Beispiel an Maßnahmen halte, sozusagen offensichtlich geworden ist und dann Menschen in der Notwendigkeit waren, auch zu begründen, auch im Familien-, Freundes-, Bekanntenkreis, warum mache ich das denn eigentlich nicht? Und dann hat man natürlich über so eine Verschwörungstheorie eine Argumentationsfigur, auf die man sich beziehen kann, wenn man sagt, das ist alles nur Bill Gates oder das ist die Pharmaindustrie oder das sind die Medien zusammen mit der Politik, die Grundrechte einschränken wollen aus irgendwelchen niederen Motiven. Und deswegen ist diese Corona-
Situation, weil sie eben von allen auch etwas verlangt hat, alle eingeschränkt hat, eben so eine besondere Situation auch für die Wissenschaft und eben dann auch für die Verschwörungstheorien oder Mythen, die sich da Und weil abgespielt haben. natürlich die eine oder andere Maßnahme nicht besonders plausibel war, nicht besonders schlüssig war. Ich meine, es gab immer Andockmöglichkeiten, um zu sagen, was für ein Unsinn. Und vielleicht noch ein Satz dazu, weil man ja die Frage an der Stelle auch aufwerfen kann, hat das jetzt eigentlich, hat sich das eigentlich ausgewirkt? Sind jetzt die Leute erst durch die Maßnahmen und die vielleicht durch die zum Teil nicht so hohe Rationalität von Maßnahmen eigentlich erst in eine bestimmte Ecke gedrängt worden? Und das ist interessant, wir haben relativ schnell nach dem ersten Lockdown haben wir eine Befragung gemacht, ganz früh im April 2020. Und was mich an den Ergebnissen so fasziniert hat, war, dass man im Prinzip schon zu diesem Zeitpunkt eine Gruppe identifizieren konnte, die sich auch dann über die ganze Zeit, vermutlich aus anderen Studien wissen wir das, nicht groß verändert hat, die schon da gesagt hat, die Wissenschaft ist sich nicht einig, wir lehnen die Maßnahmen ab und wir halten das Ganze für völlig übertrieben. Das heißt, Menschen gehen dann auch in so eine Situation ja nicht voraussetzungslos rein, sondern das waren eben genau die Gruppen, die ohnehin wissenschaftsskeptisch sind, die ohnehin politikskeptisch sind, die ohnehin sich nicht ernst genommen fühlen und Partei und sonst politisch auch relativ gut zuzuordnen sind. Und das muss man halt auch immer bedenken, dass wenn jetzt neue Krisen kommen, dass wir eben tatsächlich nicht von Null starten immer, sondern dass wir eben bestimmte Gruppen haben in der Gesellschaft, die dann auch ad hoc sozusagen relativ anfällig sind für diese Dinge, einfach weil die Grundvoraussetzungen eines beispielsweise Institutionenvertrauens eben nicht gegeben sind. Ja, jetzt haben wir über die Pandemie gesprochen. Ich würde ganz gerne nochmal die infrastrukturellen Voraussetzungen ansprechen. Sie haben jetzt auch schon die Echokammern erwähnt. Was wäre eigentlich gewesen, wenn die Pandemie in den 80er Jahren, also vor dem Internet, aufgetreten wäre? Dann hätte es keine Online-Ringvorlesung der LMU gegeben. Wie bedauerlich. Ja, in der Tat. Also natürlich hätte es einen Unterschied, es wäre bestimmt ein Unterschied gewesen mit Blick auf Reaktionen, mit Blick auf die Herausbildung von Verschwörungstheorien einerseits, aber auch mit Blick auf unsere Wahrnehmung von Verschwörungstheoretikern. Aber ansonsten glaube ich, dass der Unterschied nicht so dramatisch gewesen wäre. Also die hätten sich auch zusammengefunden. Es wäre wesentlich schwieriger gewesen, sich in Zahlen hineinzufuchsen. Also wir haben ja Menschen gehabt, die sich mit nichts mehr beschäftigt haben als mit dem aktuellen Dashboard des RKI. Also das hat es sicherlich leichter gemacht, aber diese Grundausprägung von Verschwörungsgläubigen, die gab es auch schon in vormassenmedialen Zeiten. Also so eine Neigung im Grunde, Böses zu vermuten, dass Menschen, die Macht haben, noch mehr Macht haben wollen, dass sie im Hintergrund halten, die Verbindung auch mit antisemitischen Vorwürfen, Sündenbockdenken, all das hat es auch schon in Zeiten gegeben, als es noch keine Massenmedien gab, aber es ist natürlich durch digitale Netzwerke und vor allem dadurch, dass man damit Geld verdienen kann, natürlich entscheidend nochmal beflügelt worden, das bestimmt. Ich glaube auch, dass tatsächlich diese Vernetzung wesentlich schwieriger gewesen wäre. Das wäre wahrscheinlich, hätte viel länger gedauert, wäre über ganz, ganz schwierigere Kanäle hätte das stattgefunden. Jetzt kann man sich darüber streiten, ob das sozusagen negativ ist, ja, weil die Vernetzungsmöglichkeiten ja eigentlich sehr gut sind. Und ich bin mir tatsächlich nicht sicher, ob wir tatsächlich so eine öffentliche Wahrnehmung dieser Theorien hätten wir wahrscheinlich so nicht gesehen. Weil man muss ja auch sagen, die Tatsache, dass wir darüber sprechen, hat natürlich auch was damit zu tun, dass das im Netz sichtbar ist, dass Medien das sehen, dass Medien darüber berichten. Und das kann natürlich eben auch zu einer stärkeren Äußerungsbereitschaft führen bei denjenigen, die daran glauben. Nicht unbedingt vielleicht zu einer größeren Ausbreitung, aber allein das macht natürlich gesellschaftlich schon mal einen Unterschied, auch allein für das gesellschaftliche Klima. Ich meine, das ist natürlich das grundsätzliche Thema, dass wir im Grunde unser Augenmerk, das Interessante an Verschwörungstheorien ist ja auch für diejenigen, die keiner anhängen, das ist ja schon was Faszinierendes.
Warum glauben Menschen sowas? Also insofern, das erregt öffentliche Wahrnehmung, das ist interessant, das ist viel interessanter als das Abwägen, das sowohl als auch, das wissenschaftliche Argumentieren. Also so eine richtig deftige Verschwörungstheorie ist auch für Nicht-Verschwörungstheoretiker was unheimlich Schönes. Man kann den Kopf schütteln, man kann sich aufregen, die Medien können darüber berichten, Ja. ist was Wunderbares. Also es befriedigt schon auch unser aller Bedürfnis nach was Interessantem. Also und in dem Kontext, darüber haben wir noch gar nicht gesprochen, kann man vielleicht auch erwähnen, dass natürlich Verschwörungstheorien nicht auch nur aus so einem, sozusagen im Netz als krasses YouTube-Video funktionieren, sondern dass wir natürlich auch, gibt es Leute, die sagen, wir haben im Prinzip in den 80er, 90er Jahren auch in den Unterhaltungsmedien, in fiktionalen Filmen, in Formaten, haben wir eine unglaubliche Konjunktur gehabt von Formaten, die eigentlich nur aus Verschwörungstheorien bestehen. Ich weiß nicht, wer hier Akte X kennt. Matrix hat wahrscheinlich der ein oder andere gesehen oder die Matrix-Reihe. Dinge, die tatsächlich sich sozusagen als Memes oder als Zitate auch in der verschwörungstheoretischen Szene heute wiederfinden, wo es im Prinzip immer um Verschwörungen, zurückgehaltene Dinge, die Verzerrung von Realität durch übermächtige Institutionen, durch den Deep State oder sonst irgendwas geht. Es hat unglaubliche Konjunktur, deswegen gibt es Leute, die sagen, es ist jetzt im Prinzip eine Verschwörungskultur entstanden. Manche sagen, das hat was in den USA mit Watergate und anderen Ereignissen zu tun und den Aktivitäten von Geheimdiensten, die dann dazu geführt hat, dass sich solche Formate entwickelt haben. Aber das ist etwas, was auch in der populären Kultur tatsächlich unglaublich gut funktioniert. Also ich war immer Akte X-Fan, ich fand das super. Von daher ist auch das ein Baustein, der unter Umständen da in diese Kerbe auch schlägt. Es ist faszinierend, es liefert tolle Erklärungen für Dinge, die man vielleicht nur schwer sonst erklärt. Und gibt Anlass für Ringvorlesungen. Was täten wir ohne Verschwörungstheoretiker? Wir würden jetzt alle daheim sitzen, Herr Jaraus. Ja, wenn Sie das so sagen, dann erinnere ich mich an eine andere Veranstaltung. Die fand übrigens genau hier in diesem Raum statt. Es ging um das Thema Verschwörungstheorie und Professor Carsten Fischer von der LMU hat eine Vorlesung gehalten und hat gesagt, naja, bevor ich jetzt lange da über Verschwörungstheorien spreche, zeige ich euch mal eine Verschwörungstheorie. Ich habe selber eine gebastelt. Und dann hat er eine Verschwörungstheorie entwickelt, die erklärt hat, warum der FC Bayern unter Pep Guardiola die deutsche Meisterschaft nicht gewonnen hat. Und er hat dann alle Elemente, die empirisch stimmten, zusammengetragen und hat dann Verbindungen gezogen, die auch mit den Transfers zu tun hatten. Und dann sagte er, na, das war ganz klar, Pep Guardiola, als damaliger Trainer des FC Bayern München, hat verhindert, dass der FC Bayern deutscher Meister wurde, weil er andere Ziele verfolgt hat, die auf seine weiteren Karrierewege abzielten. Und ich war kurzerhand dabei, der Verschwörungstheorie zu glauben, allerdings nur 2 Minuten lang. Aber es war wirklich in der Tat sehr beeindruckend. Es war in der Tat hochgradig attraktiv. Aber ich will jetzt nochmal auf diese Immunisierung kommen und auf die Frage, was das für uns und was das auch für Demokratie bedeutet. Also wir kennen diese Immunisierungsstrategie, wenn wir uns mit einem Verschwörungstheoretiker oder einer Theoretikerin unterhalten, dann bringen wir das Gegenargument, ein starkes Gegenargument, verweisen auf bestimmte empirische Grundlagen, die schlechterdings nicht zu leugnen sind, die auch zur Erfahrungswelt unseres Gegenübers gehören. Und dann hören wir das Gegenargument, naja, dass du so argumentierst, ist ja wiederum der Beleg dafür, dass meine Verschwörungstheorie stimmt, denn ansonsten würdest du gar nicht dagegen Position beziehen. Also die Gretchenfrage, was machen wir denn dann? Müssen wir da kapitulieren? Also kapitulieren muss man meines Erachtens nicht, aber diesen Austausch von Wissen und von Fakten und das Überzeugen bringt tatsächlich bei jemandem, der überzeugt einer Verschwörungstheorie anhängt, nichts. Was etwas bringen kann, ist aber, das fragt sich dann immer, in welchem Stadium man dann mit jemandem spricht, sich zu überlegen, warum
hängt diese Person diesem Verschwörungsglauben an? Was ist eigentlich der tiefere Beweggrund? Meistens ist es im Grunde eher, also es ist zum Beispiel ein großes Misstrauen gegenüber staatlichen Einrichtungen. Es ist die Enttäuschung, die man mal durch die Medizin als Patient erfahren hat oder dass man im Verwandtenkreis jemand aufgrund irgendwelcher Fehler von Ärzten womöglich darunter gelitten hat. Also diese Beschäftigung mit der Frage, was treibt jemanden um, woher kommt dieses Misstrauen gegenüber Staat oder gegenüber Wissenschaft, das hilft, glaube ich, mehr, als den neuesten Gegenbeleg zu bringen. Das führt nur zu einer sich gegenseitig versuchen zu überzeugen Eskalation. Ja, also ich glaube, auch da gibt es wieder unterschiedliche Ebenen. Es gibt natürlich Dinge, Verschwörungstheorien, die so krass sind, die auch beispielsweise schon dann sich in Richtung Volksverhetzung bewegen, die dazu führen, dass auch Kanäle beispielsweise bei sozialen Netzwerken gelöscht werden. Das gibt es tatsächlich im Zusammenhang mit der QAnon-Bewegung beispielsweise oder dieser Verschwörungstheorie, wo es unglaublich viele Löschungen gegeben hat. Das ist nicht was man unbedingt haben will, aber es gibt sicherlich Fälle, in denen sozusagen das Angebot man reduzieren kann. Damit löst man das Problem nicht. Und dann muss man, glaube ich, schauen, würde ich total zustimmen, dass man schauen muss, wenn ich tatsächlich individuell agieren will, muss ich mir anschauen, komme ich jetzt hier sozusagen mit Fakten belegen oder mit dem Ankratzen der Glaubwürdigkeit desjenigen, der das Ganze verbreitet. Ich kann ja auch da fragen, die alte Verschwörungstheoretiker-Frage, was hat derjenige jetzt davon, der diese Verschwörungstheorie verbreitet eigentlich? Cui bono, sozusagen die klassische Frage, die da immer gestellt wird. Wie sieht das eigentlich bei denjenigen aus? Kann versuchen, auf Widersprüche hinzudeuten. Aber wenn das wirklich jemand ist, wie ein Reichsbürger, würde ich jetzt mal sagen, der wirklich ganz stark drin ist, dann komme ich auch mit solchen Argumenten nicht weiter, sondern dann bin ich eher in einem Bereich, wo sozusagen eine klassische Deradikalisierungsvorgehen oder ein Vorgehen, das ich im Bereich von Sekten habe, irgendwie vielleicht angreifen muss. Und das sind aber dann wirklich vielleicht die Extremfälle. Ich glaube, woran man bei einer Gruppe denken muss oder bei den Menschen, die halt so ein großes Misstrauen haben, das ist ein dickes Brett des Aufbaus oder des Versuchs des Aufbaus von Vertrauen. Und das geht natürlich nur, wenn ich irgendwie im Gespräch bleibe. Ich finde das ganz faszinierend. Man mag sozusagen politisch ja sehr unterschiedlicher Meinung sein über den sächsischen Ministerpräsidenten, aber die Tatsache, dass er sich hinstellt und sich immer wieder mit Menschen zusammensetzt, wo er weiß, die sind jetzt völlig gegen mich, die sind auch gegen diesen Staat. Das müssen nicht Hardcore-Rechtsextremisten sein, aber dass da jemand versucht, zumindest ein Mindestmaß an Gesprächsfaden aufrechtzuerhalten, wie gedacht, solange das dann keine wirklich Hardcore-Extremisten sind, dann finde ich das im Prinzip einen Weg, der nicht falsch ist. Ich weiß, es gibt Punkte, es gibt Menschen, die werde ich nicht erreichen und mit denen muss ich mich noch nicht unterhalten. Aber bei anderen ist es vielleicht eben doch noch möglich, dort, indem ich versuche, Vertrauen aufzubauen, indem ich denen zeige, da sitzt jemand und der hat keine niederen Motive. Der ist nicht seltsam, sondern der ist, wenn ich dem Auge in Auge gegenüber sitze, ist das jemand, der im Prinzip guten Willens ist. Das ist im Übrigen auch das, was Medien versuchen. Menschen zu erreichen, die sich mit denen zusammenzusetzen, um zu zeigen, nein, bei uns in der Redaktion ruft Herr Scholz nicht an, sondern wir versuchen nach bestem Wissen und Gewissen unseren Job zu machen. Das ist ein so dickes Brett. Das ist eine ganz schwierige Geschichte, ganz langwierig. Und klappt natürlich nur, wenn sie es rechtzeitig machen. Also wenn die Leute mal weg vom Fenster sind und völlig eine andere Auffassung haben, schaffen sie es. Dann erreicht man auch mit den man cleversten, muss es rechtzeitig tun. erreicht man auch mit den cleversten, ausbaldovertsten Strategien nichts mehr. Aber es gibt eben diese Gruppe oder den Punkt davor, wo man versuchen kann anzusetzen. Aber das ist nicht einfach.
Ich will aber gern die Frage trotzdem noch mal ein bisschen dramatischer stellen. Es ist ja deutlich geworden in dem, was Sie beide sagen, dass man vielleicht aus der Perspektive des Staatsrechts sagen kann, die Demokratie, also eine freiheitliche, rechtsstaatliche, demokratische Grundordnung ist eine formale Struktur. Aber Sie haben deutlich gemacht, es ist eben mehr als eine formale Struktur. Da muss sozusagen eine inhaltliche Essenz dazu kommen. Und zwei Begriffe, die sind, glaube ich, auch explizit schon gefallen, sind da, glaube ich, ganz wesentlich. Der eine Begriff ist Vertrauen und der andere Begriff ist Konsens. Also es muss einen Konsens geben bei allem Dissens, denn ansonsten fällt das Ganze auseinander. Nun könnte man aber sagen, Verschwörungstheorien kündigen, das haben Sie ja selber angedeutet, kündigen genau das Vertrauen und den Konsens auf. Ist es jetzt sozusagen der Spaltpilz für eine solche Ordnung? Hat es empirisch eine relevante Größe oder kann man sagen, nein, eine solche Ordnung muss auch damit noch umgehen können? Ist es eine Gefahr? Also ist es substanziell oder ist es nur akzidentell? Wie sehen Sie das? Also ich sehe es tatsächlich als eine Gefahr, aber ich würde jetzt auch nicht also ich spreche nie von der Spaltung der Gesellschaft. Das ist meines Erachtens keine Spaltung. Wir haben einen sich abspaltenden oder abgespaltenen Teil der Bevölkerung, aber Spaltung der Gesellschaft hört sich ja immer so an, als ob das jetzt zwei gleich große Gruppen sind. Meines Erachtens ist das Problem, dass wir natürlich die Wahrnehmung haben, dadurch, dass diese Erscheinungen, diese Verlautbarungen zum Teil so obskur sind, dass wir große Aufmerksamkeit darauf verwenden, dass es natürlich durch die Medien dann auch stark vervielfacht wird, dass wir dann auch den Eindruck haben, dass das Phänomen noch stärker ist, als es tatsächlich ist. Es ist meines Erachtens nach wie vor ein Minderheitenphänomen, aber der Punkt ist natürlich, wir können jetzt den Umgang mit Verschwörungstheoretikern, den können wir jetzt nicht allein dem Staat überlassen und wir können es auch nicht allein den Schulen überlassen, was die Schulen heutzutage alles leisten sollen. Also das geht meines Erachtens auch nicht. Also da würde ich dann auch mal die Lehrkräfte dann mal in Schutz nehmen. Also das müssen wir schon alle tun. Und man muss also im Grunde dann auch natürlich einerseits die Gespräche suchen, aber meistens ist es dann schon zu spät. Also man muss vor allem auch vorbeugen und man muss als schweigende Mehrheit die laute Minderheit auch gelegentlich daran erinnern, was sie ist, eine Minderheit. Also ich sehe es tatsächlich auch als ein Problem, aber ich würde total zustimmen und das ist ja auch in den letzten Monaten ziemlich intensiv diskutiert worden in verschiedensten Gremien, in Büchern, dass wir natürlich eine ganz andere Situation haben als beispielsweise in den USA, wo wir sozusagen so eine 50-50-Spaltung haben und wir hier aber eben tatsächlich eine Gruppe von Menschen in Deutschland haben und wenn man sozusagen an die Frage, wer glaubt eigentlich an diese Verschwörungstheorien, an die härteren, sind wir eben tatsächlich in einer relevanten Größenordnung. Da sind wir bei 10, 15, manchmal 20%, je nachdem, was man fragt. Und dann ist das zwar eine Minderheit, aber wenn ich das mal überlege, wie viele Menschen das eigentlich bedeutet, in absoluten Zahlen, dann ist das eine relevante Größe und ich kann natürlich auch selbst, wenn ich eine kleine Zahl von Menschen habe, die dann irgendwann den Schritt tut, wie in dieser Reichsbürgergeschichte dann tatsächlich zur Gewalt zu greifen, dann habe ich natürlich auch mit einer verhältnismäßig kleinen Zahl tatsächlich als Gesellschaft ein Riesenproblem. Interessanterweise ist es ja so, dass es durchaus Studien gibt, wie die Studie aus Leipzig, die seit 2002, glaube ich, auch nach dieser Verschwörungsmentalität fragt, die eigentlich zeigt, dass es eher eine abnehmende Tendenz gibt von Menschen, die sozusagen solchen pauschalen Zuschreibungen folgen. Aber es ist eben trotzdem so, und das wissen wir auch aus Untersuchungen aus der Kommunikationswissenschaft, dass es bestimmte Gruppen gibt, in denen es Abspaltungstendenzen gibt. Das heißt, Menschen, die sich nicht dazugehörig fühlen, die auch gar nicht mehr beispielsweise auch an den Medien, an dem öffentlichen Diskurs teilnehmen, sondern die sozusagen in ihre eigene Welt gehen. Und da muss man wirklich gucken, ob da unter Umständen dann auch ein Radikalisierungspotenzial ist, das quantitativ am Anteil der Gesellschaft vielleicht klein sein mag, aber das trotzdem einfach ein Riesenproblem ist und das natürlich sich auch regional nicht gleich verteilt. Das muss man halt auch bedenken, weil wir da natürlich tatsächlich auch, je nachdem, wo wir hingucken in Deutschland, auch eine sehr unterschiedliche Situation haben.
Ja, um diese Zeit öffnen wir normalerweise die Diskussion auch für Fragen aus dem Publikum. Es ist nun so, dass Sie schon sehr viele Fragen aus dem Publikum schon beantwortet haben, weil wir die auch in der einen oder anderen Form mit angesprochen haben. Also Sie wissen ja, wie das geht, und für das Publikum zu Hause will ich es nochmal wiederholen. Bei der Zoom-Funktion Fragen und Antworten hier unten an Ihrem Bildschirm können Sie natürlich auch Ihre Fragen stellen. Weil Sie jetzt gerade die USA erwähnt haben und das auch in einer Frage auftaucht, will ich das nochmal aufgreifen. Sie haben jetzt gesagt, ja, in den USA gibt es ja immer schon die Spaltung, ja, da gibt es die Roten und die Blauen. Die Frage ist, ob wir von der Spaltung sprechen, denn offensichtlich gab es in der amerikanischen Geschichte ja immer Austauschmöglichkeiten, Auseinandersetzungsmöglichkeiten. Die Frage, die hier gestellt wird, erwähnt aber immerhin den Kapitolsturm. Und ich muss schon sagen, man kann ja nun über Amerika oder über die USA denken, was man will. Aus deutscher Perspektive muss man aber schon anerkennen, dass die USA eine gewisse Rolle auch für die Demokratieentwicklung in der Bundesrepublik gespielt haben. Vor diesem Hintergrund fand ich selber die Bilder des Sturms aus dem Kapitol, also aus der Herzkammer der amerikanischen Demokratie, äußerst erschreckend, embarrassing, wie der Amerikaner vielleicht sagen würde. Haben dann die Amerikaner tatsächlich die Möglichkeit verloren, solche Kontroversen noch in der Tat auszugleichen? Ja, also das Irritierende ist, weil Sie vorher von Spaltung in Blau und Rot, also Demokraten, Republikaner gesprochen haben, das war bis in den 1960er Jahren überhaupt nicht der Fall. Die amerikanischen Parteien waren vergleichsweise ähnlich. Es gab ein paar Streitpunkte, vor allem die Frage Umgang mit dem Erbe der Sklaverei. Das war im Grunde die trennende Frage in den USA. Ansonsten gab es nicht allzu viel trennende Fragen. Und umso mehr erschütterte einen ja dann als Beobachter, wenn man feststellt, wie stark das Trennende jetzt hineingekommen ist und wie unüberwindbar das anscheinend ist, weil eben diese Vorstellung, dass man um etwas betrogen worden ist, nämlich um einen Wahlsieg. Und wir sehen ja in Brasilien, dass das anscheinend sowas, also auch mit einer tiefen, also die sind davon auch fest überzeugt, dass es das stattgefunden hat. Und das ist irritierend, das macht einem tatsächlich Angst. Und natürlich wissen wir, dass das im Grunde ja auch diese jeweiligen Wahlsiege jetzt der beiden Präsidenten in beiden amerikanischen Staaten ja im Grunde ja auch ausgesprochen knappe Ereignisse waren und dass das auch hätte anders laufen können und eventuell in Zukunft auch anders laufen wird. Und da sieht man tatsächlich auch so wenig Selbstheilungsmöglichkeiten. Und wenn wir dann noch bedenken, und da spielt meines Erachtens vor allem das Mediensystem eine Rolle, wir haben in den USA und wir haben in Brasilien, wir haben keine funktionierenden Medienordnungen in unserem europäischen oder vor allem auch in unserem deutschen Verständnis. Also gelegentlich mag man vielleicht nicht mit allem einverstanden sein, was der öffentlich-rechtliche Rundfunk einem präsentiert, aber welches Geschenk ein öffentlich-rechtlicher Rundfunk ist im Vergleich zu dem, wie die amerikanischen Medien dann auch im Laufe der Zeit dann auch zunehmend im Grunde sich einschränken in ihrer Ausgewogenheit und es auch nicht mehr sein müssen, wenn man bedenkt, dass die Brasilianer keinerlei Vertrauen in ihre Medien haben, aber der WhatsApp-Gruppe glauben, der sie da angeschlossen sind oder der Telegram-Gruppe, dann sieht man auch nicht, wie das wieder besser werden soll. Also insofern meine große Dankbarkeit über unsere einigermaßen noch funktionierende Medienordnung. Ja, ich glaube, dass tatsächlich die Ereignisse vom 6. Januar einmal natürlich ein Beleg sind für die Wirksamkeit einer Verschwörungstheorie. Und da spielten ja einige zusammen, auch QAnon und aber auch natürlich vor allem die Frage der gefälschten Wahlen, der vermeintlich gefälschten Wahlen und die Tatsache, dass ein Präsident, ein ehemals amtierender Präsident, diese vertreten hat, zusammen mit Teilen seiner Partei. Und das ist natürlich was schon eine ziemliche Nummer ist und man eigentlich auch nur verstehen kann über die Historie dieser Polarisierung. Und es gibt ja auch soweit ich das
überblicken kann, auch durchaus in der amerikanischen Forschung dazu eine Debatte, wo findet diese Polarisierung eigentlich wirklich statt? Findet die wirklich in der Bevölkerung statt oder eigentlich nicht vermittelt über die Strukturen des Wahlsystems, eigentlich auf der Ebene der Politiker, weil die nämlich einen Incentive, einen Anreiz dafür haben, besonders extreme Positionen innerhalb der Partei zu vertreten. Das kann man debattieren, aber was man schon beobachten kann, was in Deutschland wahrscheinlich noch nicht so ist, ist auch diese gegenseitige Ablehnung von Menschen, die einer anderen politischen Meinung tatsächlich parteiangehörig sind. Das, was man als affektive Polarisierung bezeichnet, also nicht einfach nur, dass ich inhaltliche Differenzen habe zu einem Thema, sondern dass ich denjenigen, der diese andere Position vertritt oder einer anderen Partei angehört, tatsächlich einfach für moralisch nicht sozusagen für schlecht halte in dem Sinne. Und das ist eine Entwicklung, die tatsächlich außerordentlich problematisch ist. Und da haben wir vielleicht jetzt in der Corona-Pandemie Ansätze von gesehen, in der Auseinandersetzung zwischen Geimpften und Ungeimpften. Aber wir sind lange nicht da, wo wir in den USA tatsächlich sind. Und ich kann auch nur noch mal sagen, es gibt strukturelle Voraussetzungen, die uns in Europa und in Deutschland schützen. Gehört das Mediensystem dazu, das Wahlsystem, andere Dinge, Vertrauensniveaus, aber das ist tatsächlich eine wichtige Geschichte. Ja, bleiben wir doch gerade also verstärkt bei den USA und bei dem Thema Medienordnungen. Jemand fragt, Elon Musk hat die Twitter-Sperre von Donald Trump aufgehoben und dies mit der Meinungsfreiheit begründet. Hat Musk damit nicht recht? Und es gibt dann noch eine Anschlussüberlegung, dass gerade so eine Twitter-Sperre, also eines doch massiv genutzten Kommunikationsmediums für Trump, sozusagen die Kommunikation in der Trump-Blase, ich kürze es jetzt ein bisschen ab, geradezu befeuert hat. Eine lange Diskussion, die man führen kann, und das Argument hat einiges für sich tatsächlich. Man muss, glaube ich, ein bisschen die Historie dieser Sperrung sich anschauen, weil es ja lange Zeit so war auf Twitter, dass politische Akteure privilegiert waren, dass sie also auch Unsinn reden konnten und offensichtliche Falschinformationen verbreiten konnten, bis dann irgendwann Twitter gesagt hat, nein, wir sehen die Gefährdung, dass gerade von politischen Akteuren unwidersprochen Falschinformationen verbreitet werden, sehen wir so groß, dass wir in diesem Fall tatsächlich nach mehreren Warnungen das erstmal mit einem Warnhinweis versehen und dann irgendwann zu dieser Sperrung übergegangen sind, die aber dann nicht was zu tun hatte mit den Fehlinformationen. Man kann sich das ganz gut angucken in der Begründung, die Twitter damals geliefert hat, eine relativ umfangreiche. Da ging es tatsächlich um den 6. Januar und um die Frage, ob sie der Überzeugung sind, dass Trump zu Gewalt aufgerufen hat. Und das war dann die Begründung. Und das ist ja im amerikanischen System von Meinungsfreiheit oder in der Verständnis von Meinungsfreiheit ja so ungefähr das Einzige, was sozusagen legitimerweise man auch mit einer Einschränkung häufig verbindet, nämlich der Aufruf zur Gewalt. Und von daher ist sozusagen die grundsätzliche Frage beim Thema Meinungsfreiheit, ob man auch als Medienunternehmen, was Twitter ist, Fehlinformationen und Hetze eine Plattform geben kann, etwas, worüber man diskutieren kann. Aber in dem Fall hat man sich zumindest bei Twitter bemüht, das damals gut zu begründen. Weil das war ein Riesenschritt. Das war auch nach einer langen Entwicklung. Also meines Erachtens war es eine problematische Entscheidung, ihn da rauszuschmeißen. Jetzt ist die Entscheidung ja revidiert worden. Noch problematischer ist aber, Sie haben es angesprochen, dass Twitter im Grunde so gut wie keine Regulierung mehr stattfindet. Und das ist natürlich für uns eine abenteuerliche Vorstellung, dass eine Plattform das alles unter dem Begriff der Meinungsfreiheit laufen lässt, auch die übelste Hetze. Also insofern finde ich beide Entwicklungen problematisch. Ich hätte Trump zunächst zumindest mal nicht rausgeschmissen, aber jetzt mit einer unregulierten oder weitgehend unregulierten Plattform arbeiten zu müssen, ist natürlich noch dramatischer. Ich lese noch eine Frage vor.
kommt aus dem Präsenzpublikum von Seiten des Potsdamer Instituts für Klimaforschung, das übrigens in dieser Ringvorlesung auch schon hier präsent war zu hören, dass mit dem Beginn der Corona-Pandemie viele Klimawandelskeptiker sich in Richtung Corona-Leugnung orientiert haben. Kann man daraus schließen, dass für Verschwörungstheoretiker, und der Wortteil Theoretiker ist in Anführungszeichen gesetzt, die Inhalte relativ austauschbar sind? Also so negativ würde ich es nicht darstellen. Also natürlich schaut es auf den ersten Blick so aus. Ich würde es so negativ nicht darstellen, sondern die Grundhaltung ist ja dieselbe. Es ist die Skepsis gegenüber Medien, gegenüber den sogenannten Mainstream-Medien. Es ist die Skepsis gegenüber Wissenschaft. Es ist der Vorwurf an Wissenschaftler, dass sie nicht objektiv seien, sondern dass sie sich einer Sache verschreiben würden und damit nicht mehr glaubwürdig seien. Also insofern würde ich sagen, also das Begründungsmuster und das, was man als Problem identifiziert, hat viele Überschneidungen und die Leute sind jetzt nicht beliebig in dem, worüber sie sich aufregen, sondern sie sehen überall die gleichen systemischen Zusammenhänge. Also es gibt ja tatsächlich auch in der Forschung spannende Studien, wo man Menschen Verschwörungstheorien unterschiedlichster Art, zum Teil widersprechend, zum Teil erfunden vorlegt. Und es gibt einfach diese Grundhaltung, die das Entscheidende ist. Und ob jetzt gerade das eine Thema oder das andere Thema en vogue ist, das hat dann eher was mit einer externen induzierten Themenkonjunktur zu tun. Aber dass es im Prinzip ähnliche, sozusagen von der Persönlichkeitsstruktur, von der Einstellungsstruktur ähnliche Menschen oder sogar dieselben sind, das ist völlig klar. Und was man auch, glaube ich, nicht vergessen darf, dass wir es natürlich auch gerade im politischen Bereich auch einfach mit Akteuren zu tun haben. Wir haben eben Donald Trump genannt, aber die gibt es natürlich bei uns hier in Deutschland nicht auf dem Hierarchieniveau, aber doch eben auch, die dann eben auch auf diese Themenkonjunkturen aufspringen und dann diese entsprechenden Theorien dann einfach verbreiten und die sich einen politischen Profit davon versprechen. Und deswegen gibt es eben dieses Wandern sozusagen von Thema zu Thema mit dem gleichen Mindset. Und ich meine, nach Corona ist jetzt der Ukraine-Krieg oder der Krieg gegen die Ukraine. Auch da gibt es einen Verschwörungsglauben. Es gibt die Wahrnehmung und die Erklärung oder die Erzählung, dass es eigentlich Putin im Grunde einen Verteidigungskrieg führe. Das ist auch ein Verschwörungsglauben. Ja, das ist tatsächlich ein interessantes Thema. Ich muss jetzt auch denken an Studien jetzt auch schon, die dazu erschienen sind. Und manchmal ist es eben, und das macht so ein bisschen auch die Problematik dieses Themas aus, manchmal ist es nicht so einfach zu unterscheiden, was ist jetzt sozusagen eine legitime Interpretation von Historie, von Entwicklungen, wo fängt die Verschwörungstheorie an, was ist eigentlich eine legitimer Unterschied in der politischen Bewertung. Und das ist halt das, was wir vorhin schon mal hatten, ja, dieses Kontinuum, was dann echt ganz schön schwer ist, zum Teil auch aus wissenschaftlicher Sicht in den Griff zu kriegen. Wir hatten vor dem Jahreswechsel das Thema natürlich Religion und Säkularisierung. Wissenschaft musste sich eine gewisse gesellschaftliche Legitimation erkämpfen. Daher finde ich die Frage ganz interessant. Glauben Sie, dass das Misstrauen in die Wissenschaft heute größer und verbreiteter ist als früher oder einfach nur präsenter? Okay. Ich gucke mal, ob ich den Kollegen Bernhard Gutwin, der wahrscheinlich die neuesten Zahlen im Kopf hat zu dem Thema. Ich glaube, es hängt sehr davon ab, von welcher Art von Wissenschaft wir sprechen. Also ich habe jetzt die Zahlen sozusagen über die Corona-Pandemie im Kopf und ich meine mich zu erinnern, dass im Prinzip grundsätzlich das Vertrauen in Wissenschaft nicht gesunken ist. Ich glaube, es gibt aber sowas wie tatsächlich auch hier wieder so eine Art von Polarisierung, nicht in gleich große Gruppen, aber dass sich eben tatsächlich auch hier zum Teil das Bild bei manchen Menschen verfestigt hat, dass es in der Wissenschaft nicht mit rechten Dingen zugeht. Aber das würde ich jetzt gerne nochmal tatsächlich, und ich meine, jeder Skandal, und auch in der Wissenschaft gibt es Skandale, oder die Leute verstehen den Ausdruck Drittmittel auch falsch. Also auch
insofern, was ich eingangs mal gesagt hatte, es gibt überall so einen Funken Wahrheit, einen Ansatzpunkt, wo man andocken kann. Und natürlich gibt es Wissenschaftler, die nicht redlich arbeiten, die voreingenommen sind, die nicht objektiv an ein Sachverhalt herangehen. Die Leute irritiert der Ausdruck Drittmittel, da steckt die Industrie dahinter, da stecken irgendwelche dahinter, da steckt eine Organisation dahinter, die die Welt verändern möchte. Also insofern gibt es immer gewisse Andockpunkte und meines Erachtens sollten uns diese Verschwörungstheorien schon auch damit beschäftigen, mit der Frage, welchen Beitrag leisten wir, die Politik, die Medien, die Wissenschaft dazu, dem Futter zu geben. Also nicht nur zu suchen, was machen diese komischen Leute für komische Gedanken, sondern auch, was macht die Politik, die Medien, die Wissenschaft eigentlich falsch? Wo sind wir wirklich nicht objektiv? Wo haben wir unsere eigene Welterklärung und wollen die Menschen ständig auf unsere Weltsicht einschwören? Also das wäre meines Erachtens schon, wenn man Verschwörungstheorien irgendwas Positives abgewinnen möchte, doch dann der Ansatz, das auch zu tun. Das ist absolut richtig, würde ich voll unterstützen, weil wir haben natürlich in verschiedensten Bereichen eben diese Gruppen, die Misstrauen hegen, und ich glaube, es geht darum, dass wir transparent machen, was wir tun, wie wir das tun, dass wir uns auch nicht scheuen, in den Austausch zu gehen. Das bedeutet auch in Medien sich zu äußern, das bedeutet auch mit sozusagen einem nicht wissenschaftlichen Publikum in Kontakt zu treten, und da ist es ganz wichtig, und auch sowas wie Open Science beispielsweise, diese Bewegung, dass wir einfach uns darauf verpflichten, deutlich zu machen, wie wir arbeiten und warum wir das tun. Und natürlich kann man dann auch, und das wird durchaus auch innerhalb der Wissenschaft, so wie ich das wahrnehme, sehr kontrovers diskutiert. Wo verlassen wir sozusagen die Rolle der wissenschaftlichen Beobachter? Wo beginnt dann eine Form von Aktivismus? Und unter Umständen haben wir eben dann doch langfristig ein Problem, wenn wir da den Bogen überspannen und auch Meinungen eher in den Mittelpunkt stellen und Interpretationen. Ich weiß, es ist eine kontroverse Debatte und manchmal muss man eben auch dort mit entsprechenden Positionen in die Öffentlichkeit gehen. Aber ich glaube, man sollte sich das immer sehr, sehr gut überlegen. Also wo und wie wirkt sich das sozusagen auch auf das Bild von Wissenschaft und auf die Art, auch wie Befunde wahrgenommen werden, wie Ergebnisse wahrgenommen werden. Das ist ein schmaler Grat manchmal. Ja. Von dem deutschen Soziologen Niklas Luhmann gibt es die Überlegung, dass je größer der Bereich wird, den wir mit Wissen abdecken können, der andere Bereich des Nichtwissens nicht kleiner wird, sondern genauso größer wird wie dieser Bereich. Und es gibt jetzt eine Reihe von Fragen, die auch eine solche Korrelation vermuten. Der Zugang zu Wissen wird immer leichter, unsere Gesellschaft formiert sich immer mehr als Wissensgesellschaft, und gleichzeitig, so die Vermutung, gibt es immer mehr Verschwörungserzählungen, die genau diesen Zugang verweigern oder ihn ablehnen oder ihn schlichtweg leugnen. Sehen Sie diese Korrelation auch? Also vermutlich nehmen die ja für sich in Anspruch, ebenfalls genau das zu praktizieren. Also ich habe ja vorhin darauf hingewiesen, meines Erachtens hat Verschwörungsglauben auch mit Selbstermächtigung zu tun. Und wir erzählen auch immer wieder, blöderweise auch in der politischen Bildung, manchmal ein bisschen verkürzt, dass der Sinn des Daseins die Selbstermächtigung sei. Also auch sprich im Grunde so nach dem Motto, ich kann mir Wissen zugänglich machen, ich habe bereits viel Bildung, mache mir Wissen zugänglich. Also insofern würde ich sagen, das ist im Grunde so dieses Problem in Anführungszeichen, das man für sich in Anspruch nimmt, dieser Zunahme an Wissen, eigenes mit eigenem noch bereichern zu können, und dass man insofern sich nicht überzeugen lässt, sondern eher der Auffassung ist, man selber könne oder die eigene Verschwörungstheorie habe das Bessere. Ja, würde ich auch zustimmen. Es ist
aber auch dann tatsächlich so, dass man in der Situation ist, dass man auch erklären muss, dass der isolierte Zugriff auf eine Studie, auf einen Befund eben tatsächlich nicht ersetzen kann, dass man vielleicht 6 oder 8 oder 20 Jahre sich mit einem Thema beschäftigt hat und dann auch in der Lage ist, bestimmte Dinge einzuschätzen. Aber auch das müssen wir erklären, wenn wir mit entsprechenden Vorwürfen und bestimmten Thesen tatsächlich konfrontiert werden. Und da müssen wir auch in der Wissenschaftskommunikation besser werden. Ich erinnere mich an ein Buch, das im letzten Jahr erschienen ist zum Thema Medien. Ich werde jetzt gar nicht die Autoren nennen, weil ich keine Werbung machen will. Ja. Aber ich habe mich fürchterlich aufgeregt, weil viel Unsinn in diesem Buch steht. Ja, viel Unsinn und auch Dinge einfach aus dem Zusammenhang gerissen werden, Studien falsch eingeordnet werden und auch sozusagen selektiv zitiert wird, was die eigentliche Aussage der Studie total umdreht. Aber da stand schon ein wahrer Satz drin. Wir haben nämlich gesagt, es gibt hier ein Thema, das wollen wir aufgreifen, weil da gibt es in der Wissenschaft ganz viel zu, aber vielleicht muss das mal jemand sagen, der auch sonst in Talkshows auftritt. Ja? Und wenn dann die Sachen verkürzt oder falsch rüberkommen, dann ärgert man sich darüber. Aber es ist natürlich schon so, dass wir in der Art, wie wir Wissenschaftskommunikation auch dann in die breite Bevölkerung reintragen, dass wir da noch ziemlich Nachholbedarf haben und einfach da deutlich besser werden müssen. Ich würde ganz gern zum Ende unserer Diskussion nochmal ins Grundsätzliche gehen. Es gibt eine Frage aus dem Zoom-Publikum und die lautet ganz einfach, aber auch ganz grundsätzlich: Wie kann die Wissenschaft beitragen, das Vertrauen der Bevölkerung für die Demokratie zu stärken? Und wenn ich darf, liebe Hörerin oder lieber Hörer, würde ich ganz gerne diese Frage noch stärker ins Grundsätzliche heben. Wir haben vorhin davon gesprochen, dass Wissenschaft Demokratie braucht, um wirklich wissenschaftlich arbeiten zu können. Drehen wir die Frage um: Braucht Demokratie auch Wissenschaft? Ja, natürlich braucht Demokratie auch Wissenschaft, unter anderem, weil freiheitliche Demokratien ja etwas auszeichnet, was Autokratien nicht haben. Und zwar die Fähigkeit, sich zu revidieren, die Fähigkeit zu lernen. Das ist ein Grundelement jeder freiheitlichen Demokratie, dass man im Grunde aus Fehlern lernt, wie es die Wissenschaft auch tut. Und dazu braucht sie natürlich einerseits die Inputs, die Politik aus der Gesellschaft, aber natürlich auch aus der Wissenschaft. Also insofern besteht die Abhängigkeit und das Lernen, das Gegenseitige von Wissenschaft und Demokratie. Und vielleicht kann man das noch ergänzen, dass natürlich Demokratie ein Stück weit auf einer Idee von Rationalität basiert, dass wir also Entscheidungen treffen auf einer halbwegs rationalen Basis. Das ist zumindest die Hoffnung, die wir häufig hegen. Und da kann Wissenschaft natürlich einen Beitrag leisten und sie kann natürlich auch insofern einen Beitrag leisten, indem man das macht, was wir vielleicht heute Abend gemacht haben, nämlich dass man überlegt, wenn es Gefährdungen gibt für die Demokratie, woran liegt das eigentlich? Was gibt es für Defizite? Und die kann man natürlich schon ausleuchten mit wissenschaftlichen Mitteln, indem wir eben diese ganzen Fragen stellen, die wir heute Abend diskutiert haben und insofern auch eben einen Beitrag leisten. Und wenn ich jetzt an die Ausbildung unserer Studierenden denke, dann würde ich schon sagen, ja, auch da ist es natürlich so, indem wir zu kritischem Denken erziehen, das ist ja auch unser Ziel, leisten wir natürlich auch ein Stück weit einen Beitrag dazu. Herr Reinemann, Sie haben jetzt fast meine allerletzte Frage vorweggenommen, aber ich muss sie trotzdem stellen, weil sie zum Markenkern unserer Science Talks gehört. Wenn vom heutigen Abend ein Satz oder ein Gedanke oder ein Motiv übrig bleibt, welches wäre das dann für Sie? Also für mich ist es der Gedanke, nicht nur Verschwörungstheorien unter dem Aspekt der Schuldzuweisung, da denkt jemand was völlig Verqueres, sondern ich würde schon auch immer gern die Frage stellen, wo sind woanders Fehler gemacht worden, im Bereich Politik, im Bereich der Vermittlung von Politik, wo sind die Medien, die nicht sauber arbeiten, die besser arbeiten könnten, wo könnte die Wissenschaft weniger voreingenommen wirken, wenn ihr das unterstellt wird, dass wir also das im Grunde zum Anlass nehmen, uns auch kritisch mit unserer eigenen Arbeitsweise zu beschäftigen.
Ja, und ich würde vielleicht nur kurz ergänzen, es wäre ein ähnlicher Satz gewesen, den ich gesagt hätte, aber dass man tatsächlich, bevor man in sozusagen eine vorschnelle Verurteilung geht, von Irrationalität etc. spricht, dass man erstmal genauer hinschaut und versucht herauszufinden, was passiert da eigentlich wirklich. Das sollte eine wissenschaftliche Herangehensweise sein. Wunderbar. Ich möchte mich ganz herzlich bei Ihnen bedanken für das wunderbare, absolut spannende und auch wirklich wichtige Gespräch für uns als Universität, als Institution in dieser Gesellschaft. Vielen herzlichen Dank, dass Sie zu uns gekommen sind, dass Sie mit uns diskutiert haben. Ich darf auch ganz herzlich unseren beiden Publika danken, dem Publikum hier im Raum in der großen Aula und dem Publikum zu Hause vor den Monitoren. Und ich darf nicht zuletzt auch noch einmal der Münchner Universitätsgesellschaft danken, dass sie uns so unterstützt hat. Und wie immer mein dringender Hinweis, unterstützen Sie die Münchner Universitätsgesellschaft. Sie sehen dann das auch eingeblendet, damit die Münchner Universitätsgesellschaft uns wiederum unterstützen kann. Und wenn zu Ihrem persönlichen Portfolio auch die Mitgliedschaft in einer so hochrenommierten Organisation wie der Münchner Universitätsgesellschaft gehören sollte, hat es sicherlich auch den sozialen Impact in der Nachbarschaft. Also werden Sie Mitglied bei der Münchner Universitätsgesellschaft. Dann noch eine Bitte an unsere Publika. Es ist uns wirklich sehr, sehr wichtig, dass Sie uns ein Feedback geben. Hier das Präsenzpublikum über den entsprechenden QR-Code oder das Online-Publikum über den Link, den wir da veröffentlicht haben, oder auch über den QR-Code, den wir im Abspann veröffentlichen. Ja, dann blicke ich ganz kurz voraus. Ich hoffe, wir sehen uns in 2 Wochen wieder. Corona ist vorbei. Corona ist vorbei. Wer hat das gesagt? Naja, reden wir in 2 Wochen drüber. Und wir haben in der Tat prominente Gäste, den Chef-Virologen, das ist mein Begriff, Professor Kepler von der LMU und Lothar Wieler, den Präsidenten des Robert-Koch-Instituts. Und die werden reden über ein Thema, das wir heute auch vielfach gestreift haben, über die Pandemie, über Wissenschaft, über Gesellschaft und auch ein bisschen über Politik. In diesem Feld wird sich die Diskussion bewegen. Ich würde mich wirklich sehr freuen, wenn Sie in 2 Wochen wieder dabei sind. Für die Online-Veranstaltung können Sie sich jetzt schon anmelden. Und hier, wenn Sie in Präsenz kommen wollen, wir sind eine Universität, wir sind eine offene Veranstaltung, kommen Sie einfach, hier ist überhaupt keine Anmeldung nötig. Die Hauptsache ist nur, dass Sie kommen. Also, ich wünsche Ihnen noch einen schönen Abend und wir sehen uns wieder in 2 Wochen. Vielen Dank.